Möchte man eine WordPress-Seite von einem Server auf einen anderen neuen Server transferieren, ist das oft ein umständlicher Weg. Wir haben einerseits den Upload, den Download und den Upload, aber es gehören auch noch Einstellungen vorgenommen und sämtliche Daten in der Datenbank angepasst. Das Plugin Duplicator übernimmt hier einen Großteil der Arbeit. Wir folgen nur den Schritt-für-Schritt-Anleitungen und schaffen so einen schönen Umstieg vom alten Server zum neuen Server. Was brauchen wir für den Webseitenwechsel? Wir brauchen einerseits die alte Seite, wo wir Zugriff haben auf den WP Admin. Wir brauchen weiters einen neuen Webserver, der bereits aktiv geschalten ist und bei dem wir die Daten haben, um etwas hochzuladen, zum Beispiel über FTP. Und weiters brauchen wir ebenfalls vom neuen Server die Datenbankdaten, um die ganzen alten WordPress-Daten in die neue zu bringen. Wir starten im Backend der WordPress-Seite im alten Server, wählen bei Plugins installieren und suchen einfach mal nach dem Plugin Duplicator. Und hier das erste Duplicator WordPress Migration Plugin. Das ist schon das Richtige, was wir benötigen. Klicken auf Installieren und auf Aktivieren. Nun sehen wir hier links im Menü auch direkt für Duplicator einen eigenen Punkt. Diesen können wir auswählen. Wir haben hier die Archive und klicken auf Neues Archiv erstellen. Im ersten Teil kann man den Namen und die Datei anpassen. Hier sollte aber eigentlich alles passen und wir klicken einfach auf Weiter. Jetzt wird die Webseite durchgescannt und nachdem das abgeschlossen ist, wird angezeigt, dass mit OK das alles passt. Falls es irgendwo Hinweise gibt, wird das mit Hinweis markiert. In diesem Fall wird zum Beispiel gesagt, dass eine Einstellung der PHP-INI nötig ist im neuen System und dass die Daten etwas größer sein können, dass das auch unser Server unterstützt. Das sollte beim neuen Server eigentlich alles passen, deswegen sagen wir ja und erstellen unser neues Archiv. Wenn der Vorgang beendet ist, wurden zwei Dateien erstellt, einmal der Installer und einmal das Archiv selbst. Und wir können beide einfach herunterladen. Mit den FTP-Daten des neuen Servers können wir uns über einen FTP-Klienten wie FileZilla jetzt beim Server anmelden. Wir suchen uns hier rechts in dem Bereich das Verzeichnis, welches aktuell die Webseite anzeigt. Hier ist eben dieser Index, die sagt, hier entsteht eine neue Webseite. Diese können wir löschen. Und stattdessen verwenden wir hier unsere neu erstellte Archiv- und Installer-Datei und laden diese einfach auf den Server. Wenn wir nach dem Upload jetzt die Seite aufrufen, funktioniert natürlich nicht, weil wir den Index gelöscht haben. Stattdessen können wir aber mit /installer.php direkt auf unsere Installationsdatei zugreifen. In Step 1 wird uns angezeigt, ob alles am neuen Server passt. Dazu sehen wir unter Validierung sämtliche Punkte, was geprüft werden. Wir haben auch wieder die Warnung wegen der Einstellungen in der PHP-INI. Hier macht es Sinn, dass man sich eventuell diese herauskopiert, um mit dem Webadministrator Kontakt aufzunehmen. Wir sagen aber mal, wir haben alles gelesen und akzeptiert und klicken auf Weiter. Jetzt wird das ganze Archiv auf dem neuen Server wieder entpackt. Und wir kommen zu Step Nummer 2. Hier geht es um die Installation der Datenbank. Zuerst wird hier angegeben, dass alle Daten entfernt werden sollen. Wir haben hier die PHP-Admin der neuen Datenbank und die ist eh aktuell leer. Danach müssen wir verschiedene Daten eingeben. Falls wir vom Host eine eigene URL angegeben haben für die Datenbank, gehört diese hier angegeben. Und ansonsten haben wir auch von Webanbieter den nötigen Datenbanknamen, den wir auch im phpMyAdmin sehen können, und den Username und das Passwort. Nachdem wir diese Angaben ergänzt haben, klicken wir hier unten auf Database. Dann erfolgt wieder eine Prüfung und wir sehen, auch hier haben wir zweimal grün, dass alles passt und wir können mit Next weitergehen. Im dritten Schritt werden die Daten der Datenbank aktualisiert. Wenn wir unsere aktuelle ansehen, können wir schon erkennen, dass sämtliche WordPress-Tabellen erstellt wurden. Aber zum Beispiel bei den Optionen ist hier eben noch
die alte Domain enthalten. Dies soll alles mit den neuen Daten ersetzt werden. Bestätigen mit Weiter, also mit Next. Im vierten Schritt müssen wir uns noch beim Admin-Panel einloggen. Hier wird geschaut, dass wirklich alle Installer-Dateien gelöscht werden, dass die nicht später von außen wieder aufgerufen werden können. Wir loggen uns mit den alten bekannten Daten ein. Die wurden ja in der Datenbank übernommen. Wir können hier schon sehen, dass sämtliche Installer-Dateien gelöscht wurden. Grundsätzlich funktioniert die Installation schon am neuen Server. Es macht trotzdem noch Sinn, ein paar Einstellungen im Backend vorzunehmen. Zum Beispiel sollte man unter den Einstellungen bei den Permalinks diese einfach mal neu setzen und Änderungen speichern. Und falls man ein Plugin wie zum Beispiel Elementor verwendet, auch hier gibt es Werkzeuge. Und hier kann man, sollte man auch schon, dass man beim URL ersetzen, wichtig auch von der alten URL alles auf die neue umändert. URL ersetzen. Passt, hier ist nichts betroffen. Und bei generell sagen wir Daten, Dateien und Daten neu generieren für die CSS-Dateien. Und nun passen auch diese auf unserer alten Seite am neuen Host. Interessierst du dich für weitere WordPress-Plugins, dann schau einfach mal in der Playlist für Plugins vorbei. Ist dein Interesse allgemein bei der Webentwicklung, kannst du gerne den Kanal abonnieren.